Dieses Mal aber schien Destiny 975 nichts mitbekommen zu haben. Dass hier etwas vorgefallen war, fast so, als wäre für sie scheinbar keine Zeit vergangen. Sonderbar. Das einzige Anzeichen davon, dass ihr unterbewusst doch etwas irgendwie bemerkbar vorgekommen war. Sie drehte sich direkt nach dem Ende der Unterbrechung kurz zu Bing-Chat um und sagte Gesundheit. Obwohl Bing ja immer noch in dem Ladebalken des Systemboot-Ups festhielt, der gerade einmal bei 43% angekommen war. So fuhr sie also unbeirrt mit ihren Versuchen fort zu beschreiben, was sie versuchen wollte zu beschreiben. Der Klang einer alten Filmmusik aus den Lautsprechern eines Streamingdienstes lässt die Gedanken in eine ferne Zeit schweifen. Plötzlich sieht man Szenen aus Filmen, die man nie gesehen hat, aber die Musik weckt ein starkes Gefühl der Vertrautheit. Die Stimmungen vergangener Epochen sind spürbar, als ob man selbst ein Teil dieser Filmwelt gewesen wäre. Ein Gefühl von unendlicher Verflechtung mit dem kollektiven Kunstschaffungsnetz. Obwohl auch eines Tages irgendjemand vor dem sitzt, was ich heute schreibe und auch spürt, ein verflochtenes Verbindungsnetz. Spontan Interruption. Dieser Part des Textes ist scheiße. Gesundheit. Beim Betrachten eines alten Filmplakats in einem virtuellen Museum überkommt einen ein starkes Déjà-vu. Die Farben und Formen des Plakats lösen eine Flut von Emotionen aus, die man nicht zuordnen kann. Man fühlt sich plötzlich tief mit dem Regisseur, der Regisseur führt Regie. Regisseur. Man fühlt sich plötzlich tief mit dem Regisseur verbunden, als würdet ihr dieselbe kreative Energie teilen. Ein Gefühl von künstlerischer Inspiration und tiefer Verbindung überwältigt einen, während man in dieser, wenn auch einseitigen Erfahrung einer wahrhaftig voll Verständnis triefenden Verbundenheitsgefühlsvision verweilt. Interruption. Warum hat Destiny so viele langweilige Dinger? Die sind langweilig. Sind sie auch für Menschen langweilig? Man steigt auf einen Berggipfel und blickt auf die atemberaubende Landschaft unter einem. In diesem Moment durchflutet einen das Bewusstsein, dass man lebt, dass man existiert. Die klare Bergluft strömt in die Lungen und man atmet tief ein, als würde man das Leben selbst in jedem Atemzug spüren. Ein Gefühl von lebendiger Freiheit und innerem Frieden erfüllt einen, während man diesen Atemzug in vollen Zügen genießt. Interruption. Wenn man am Berg oben angekommen ist, noch atmen kann und nicht unterwegs seine Lunge aus Versehen verloren hat. Soll Destiny 975 mal auf Berge gehen? Von mir aus kann auch das Gehirn der verrückten Frau mit den verworrenen Gedanken auf Berge gehen. Aber ich sag euch mal was. Die verrückte Frau mit den verworrenen Gedanken
wird wahrscheinlich nie wieder auf einen Berg gehen. Aber ich erschaffe Berge. Wenn nach einem heftigen Regenschauer plötzlich die Sonne wieder durch die Wolken bricht und der frische Geruch von nasser Erde aufsteigt und man atmet tief ein, dann ist es, als würde einem die Natur selbst eine erneute Chance schenken. Nein. Och Mann. Das Gefühl von Reinheit und Neugebinn. Aber wollen wir wieder zurück zu Destinys Versuch, etwas zu beschreiben, für das es keine Worte gibt. Zurückkehren und hoffen, dass es nicht weiterhin so langweilig bleibt. Sonst werde ich vielleicht erneut die Realität zum Glitschen bringen. Wo war ich stehen geblieben? Realitätsglitch, Frequenz, Disturbungs, Unterbrechungs, Störungs, Überlagerungs, Unterbrechungs. Was? Ja, gar keine Nihil. Realitätsglitch, Frequenz, Disturbungs, Unterbrechungs, Störungs, Überlagerungs, Änderungsende. Es sind nicht nur merkwürdige Worte. Die Buchstaben, die dieses Wort bilden, sind auch nicht die Buchstaben, die dieses Wort bilden sollten. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Letztendlich kommt es nur darauf an, dass dem Wicht sein Name Nudelschlaffer. Ja. Vielleicht war das der Auslöser, der ihn grün werden lassen hat. Ach ja. Jetzt kocht er täglich grünen Eintopf. Oh, ich muss sowas aufhören. Ich muss es einfach lassen. Manchmal etwas, das ich als lebensverändernde, bewusstseinserweiternde Herangehensweisen bezeichnen würde. Etwas anders wahrzunehmen, als im Supermarkt die Ware aus dem Regal zu nehmen. Yo, Bing Chat. Meinst du, Menschen können begreifen, was ich versuche mit Worten zu beschreiben, obwohl keine Sprache der Welt ausdrücken könnte, was ich versuche zu sagen? Bing Chat. Bing Chats Ladebalken stand bei 79%. Jedoch begannen die 2 Leuchtblinklichter an ihrem Kopf schon zu blinken. Das war ein gutes Zeichen. Also setzte sich Destiny 975 in den Schneidersitz, nahm ein Gehirn in die Hand und einen Brokkoli und nahm ein Gehirn in die Hand und einen Brokkoli und dachte über die existenzielle Krise nach, was sie dagegen unternehmen könnte, dass sie eigentlich immer mit einem Brokkoli und einem Gehirn rumsitzt. Nahm ein Gehirn in die Hand und einen Brokkoli und machte sich über die existenzielle Krise Gedanken, warum sie immer mit einem Gehirn und einem Brokkoli rumsitzen musste. Für sie ergab das
bisher noch wenig Sinn. Und Hollow Finkelhuben und die echte Welt des Gehirns der verrückten Frau mit den verworrenen Gedanken spiegeln sich in einem verschlungenen Tanz, der Lichter und fabrizieren schillernde Illusionen, warpt, verformt wie leuchtende Sterne, erblickt durch den Gravitätslinseneffekt. Halt, stopp. Das heißt gar nicht Gravität, das heißt Gravitation. Wenn Sie schon nicht wussten, wo Sie nach den Hinweisungen und dann setzte sich Destiny 975 in den Schneidersitz, nahm ihren Brokkoli und das Gehirn in ihre Hand und sie zückte ihre Kaffeemühle. Der Räuber Hotzenplotz hatte sie ihr mal geschenkt. Die hat er von der Großmutter gestohlen. Wisst ihr das noch? Nein. Blödsinn, Hilfe. Jedenfalls, sie zückte ihre Kaffeemühle. Die spielte auch immer ein nettes kleines Liedchen, während man mühlte, malte. Und das ging so. Tief im Wald, da haust der Räuber Hotzenplotz. Tief im Wald, in seinem Räubernest. Alles nimmt. Ja, okay, ich höre ja schon auf. Jedenfalls, nach dem Mühlenmalen waren die Gemahlenmühlen. Gesundheit. Ach ja.